Die Sommerspiele in Paris sind ja jetzt vorbei und für die Athleten geht es nun zurück nach Hause. Viele der deutschen Sportler haben gemeinsam ihre Heimreise angetreten. Am Pariser Bahnhof Gare du Nord hat eine Musikkapelle und zahlreiche Fans den Abschied der Athleten begleitet. Ein Sonderzug bringt die deutschen Sportler wieder nach Hause. Zielbahnhof ist Köln. Dort erwartet sie im Laufe des Nachmittags der Kölner Oberbürgermeister, bevor die Athleten individuell weiter nach Hause reisen. Zugeschaltet ist jetzt der ehemalige parlamentarische Staatssekretär von der FDP, Thomas Sattelberger. Herr Sattelberger, ich grüße Sie. Grüße Sie auch. Woran liegt es denn Ihrer Meinung nach, dass die deutschen Athleten nicht mehr ganz so glänzen wie früher? Ja, nicht mehr ganz so glänzen ist ja fast untertrieben. Wir haben das schlechteste Ergebnis, wobei ich jedem Sportler, jeder Sportlerin herzlich gratuliere für ihre und seine tolle Leistung. Das heißt aber im Kern nicht, dass das Land, dass die Nation ordentlich abgeschnitten hat. Und für mich ist das fast spiegelbildlich, nicht statistisch, parallel zum Abstieg Deutschlands in seiner wirtschaftlichen Wettbewerbsfähigkeit. Und wir müssen wirklich gründlich hinterfragen. Ich habe die gleichen Argumente schon in Tokio gehört, warum es damals nur zum Platz 9 gelangt hat. Natürlich Platz 10, es könnte immer noch schlechter gehen, aber wir waren mal dreimal unter den Top 6 Nationen dieser Welt. Und ein Schlüsselthema sehe ich darin, dass das ganze Thema der Wertschätzung des Leistungssports in diesem Lande nicht mehr stattfindet. Das sieht man schon an den Bundesjugendspielen, wo das Thema Wettkampf abgeschafft worden ist, damit und quasi so Zonen geschaffen werden, in denen dann Schüler noch einigermaßen beurteilt werden. Wir sind ein Land, das Leistung und Spitzenleistung nicht mehr schätzt. Das ist sicherlich das eine. Ein anderes Problem wurde im Beitrag vorhin auch schon zumindest angerissen. Deutschland macht nur noch sehr wenig Geld für die Sportförderung locker im Vergleich eben zu anderen Nationen. Großbritannien gibt allein für die Rad- und Ruderförderung so viel aus wie Deutschland insgesamt für alle Sportarten zusammen. Wie konnte es eigentlich so weit kommen? Das ist ja kein Prozess, der jetzt nur in 2, 3 Jahren stattgefunden hat. Ja, aber wir haben ja im Grunde seit 2 Jahrzehnten den Ausbau des Sozialstaates und den Abbau des Wirtschaftsstaates und übrigens auch dann des Leistungssports. Und dieses Thema ist aus meiner Sicht eine lange Erosion von Hochleistung in Wirtschaft, in Sport, in Bildung, wie auch immer. Man könnte auch über Aufstieg und Fall einer Nation sprechen. Wenn man jetzt was ändern wollte, was müsste passieren und wie lange würde das dauern? Also ich möchte mal den Vergleich zur Schule wählen, wo wir alle wissen, dass Lehrerinnen und Lehrer das A und O für gute Leistung, aber auch für Spitzenleistung sind. Und die Rolle des Trainers und die Wertschätzung des Trainers ist ein Schlüsselelement für die Wertschätzung des Leistungssports. Also diese Frage, ist ein Trainerberuf ein wirklicher Beruf oder macht man das so ein bisschen nebenher? Wie wird das vergütet? Unsere besten Trainerinnen und Trainer, die gehen ja heute ins US-amerikanische Exil, weil sie dort mehr wertgeschätzt und auch besser bezahlt werden. Also das geht sozusagen schon an die zentrale Frage ran, wie coachen wir unsere Spitzensportlerinnen und Spitzensportler? Wie lang dauert das? Ich bin ja sozusagen wirtschaftserprobt. Er war viele Jahre, 40 Jahre in der Wirtschaft. Ich kenne Sanierungen, bis wir wieder Spitze sind,
dürften mindestens in der nächsten Olympiade, vielleicht in einzelnen Disziplinen, aber wir brauchen mindestens 2 Olympiaden, also 8 Jahre. Die Hoffnung besteht aber in jedem Fall weiter. Thomas Sattelberger, vielen Dank für das Gespräch. Dankeschön. Danke auch.